Alléluia. Amen. Aujourd'hui, je n'ai pas une longue prédication. Heute habe ich keine lange Predigt, J'ai quelque chose vraiment de consistant. etwas Kurzes und Kompaktes. Nous allons parler de quelque chose de très important dans la parole. C'est une révélation que j'avais reçue de Dieu. Und wir reden über etwas, was sehr wichtig ist. Comment le Seigneur Jésus est venu sur la terre pour transformer les hommes et les femmes. Wir reden darüber, wie Jesus in die Welt gekommen ist, um Männer und Frauen zu transformieren. Comment se positionner pour être transformé. Wie sollst du dich aufstellen, um transformiert zu werden? Jésus Charpentier à Nazareth a transformé le bois de la croix et on fait une porte ouverte sur la vie. Jesus, der Schreiner aus Nazareth, transformierte das Holz des Kreuzes und machte daraus eine offene Tür für dich und für mich, eine Tür zum Leben. La croix est une porte ouverte Das sur votre vie. Kreuz ist eine offene Tür, die zum ewigen Leben führt. Quand Jésus s'est crié, tout a été accompli. Als Jesus rief, es ist vollbracht, Aucune porte est ouverte, est fermée pour ta vie aujourd'hui. da blieb keine Tür für dein Leben geschlossen. Ce jour-là, toutes les portes ont été ouvertes. An diesem Tag haben sich alle Türen geöffnet. Et c'est là même le cœur même de la bonne nouvelle. Und das ist die Bedeutung der guten Nachricht. La mort de Christ possède la puissance de nous changer. Der Tod Christi hat die Macht, uns zu verändern, Le moins est transformé en plus. sodass das Minus sich in ein Plus umwandelt. Le négatif est changé en positif. Aus negativ wird positiv. Avec Jésus, les ténèbres se changent en lumière. Aus Finsternis wird Licht. La mort cède devant la vie. Und der Tod weicht vor dem Leben. La haine est transformée en amour. Aus Hass wird Liebe. Les chaînes en liberté. Und aus Ketten Freiheit. La crainte en foi. Aus Angst wird Glaube. Le désespoir en joie. Aus Hoffnungslosigkeit wird Freude. Le brisement en plénitude. Aus Gebrochenheit wird Fülle. L'enfer en paradis. Und aus der Hölle wird ein Paradies. Ça, c'est l'œuvre de la mort de Christ sur la croix. Und das bewirkt der Tod Christi am Nous Kreuz. sommes transformés. Nous sommes lumière du monde. Und wir werden transformiert. Wir sind dazu bestimmt, das Licht der Welt zu sein. Jésus est toujours encore vivant aujourd'hui. Und bis heute lebt Christus. Et cet après-midi, il est ici aujourd'hui. Und heute Nachmittag ist er mitten unter Il est uns. ici aujourd'hui pour contrecarrer toutes les malédictions. Und in seiner Gegenwart ist er fest entschlossen, jeden Fluch Il est niederzureißen. là pour annuler les œuvres mauvaises de Satan. Alle Werke Satans zu annullieren, außer Kraft zu setzen. Alléluia. Les péchés sont pardonnés. Sünden werden vergeben. Les malades sont rétablis. Kranke werden wiederhergestellt. Les relations brisées sont restaurées. Zerbrochene Beziehungen geheilt. Devant la présence de Jésus sur la terre, les forces du mal sont vaincues définitivement. Denn durch die Macht Jesu Christi wurden alle Kräfte der Finsternis ein für alle Mal besiegt. Et il y a seulement lui seul et unique qui a ressuscité les morts. Und er allein ist aus den Toten auferstanden. Et personne d'autre. Kein anderer. Et personne ne peut t'apporter l'aide que Jésus peut te donner. Er allein hat den Tod besiegt, hat über den Tod triumphiert. Und damit ist er der Einzige, der dir Leben geben kann und der dir in deiner Situation ein starker Helfer sein kann. Nous pouvons dire, nous apporte l'aide dont nous avons désespérément besoin. Er allein hat die Kraft und die Macht, uns diese Hilfe zu erweisen, die wir so sehr brauchen. Seul Jésus est capable de nous sauver. Allein Jesus kann uns retten. Il est seul capable de nous guérir. Allein Jesus kann Il est uns seul capable de nous changer. Allein Jesus kann uns umwandeln. Comme il a dit lui-même, Wie er selber sagte, je suis le chemin, ich bin der Weg, la vérité die Wahrheit et la vie. und das Leben. Nul ne vient au Père que par moi. Keiner kommt zum Vater, außer durch mich. Alléluia. Amen. L'amour de Dieu transforme les solitudes en communion et la haine en amour. Und die Liebe Gottes transformiert, sie wandelt Hass in Liebe um, Einsamkeit in Gemeinschaft. Son amour libère la puissance. Und seine Liebe setzt eine große Macht frei. Et la Bible nous dit que si la croix a libéré les grandes vagues de puissance spirituelle capables de transformer notre vie, Und auch am Kreuz wurde eine bebende Macht freigesetzt, die wie eine mächtige Welle ausging vom Kreuz und die bis zu uns reicht, unsere Leben transformieren kann. Jésus triompha du mal. Jesus triumphierte über das Böse. Tout ce qui est mal, Alles, was aus dem Bösen tout kommt, ce que l'ennemi planifie dans ta vie, alles, was der Teufel
Teufel geplant hat für dein Leben. Tout ce que les gens peuvent faire comme planification pour la destruction de ta vie. Alle Pläne der Dunkelheit, alles was Menschen ersonnen haben, um deinem Leben zu schaden. Jésus triompha du mal Jesus qui fut transporté, libéré de nouvelles puissances de justice et de la résurrection. hat triumphiert über das Böse. Er hat eine neue Kraft freigesetzt und durch seine Kraft, durch Gottes Kraft werden wir befreit und errettet aus allem Bösen. Alléluia. Le mal, la mort, la cupidité et le vaincu. Unsere Schuld und Sünde, er hat über alles triumphiert und gesiegt, ein für alle Mal. L'amour de Dieu est libéré pour quiconque demande. Und die Liebe Gottes wurde ausgegossen und steht frei zur Verfügung für jeden, der darum bittet. Il faut demander. Aber wir müssen bitten. Dans la prière. Bitten im Gebet. La Bible nous dit que troisième jour, Am dritten Tag steht cette nouvelle puissance s'est mise en action. erschütterte diese neue Kraft die Welt. Et Christ est ressuscité des morts. Trat in Erscheinung. Jesus Christus ist auferstanden aus den Toten. D'une manière glorieuse et triomphante. Auf eine herrliche Weise triumphierte er in einem glorreichen Sieg. Je suis sûr Und ich bin que sicher, dans tous tes combats, dass in allen deinen Kämpfen d'une manière ou d'une autre, auf die eine oder andere qu'il Weise va triompher glorieusement. auch du in Herrlichkeit triumphieren wirst. La victoire de Jésus est ta victoire, est ma victoire. Denn der Sieg Jesu ist dein Sieg und ist mein Sieg. Alléluia. Croire en Christ, c'est la véritable foi. An Christus zu glauben ist der wahre Glaube. C'est une soumission totale pour lui laisser prendre en charge. Und es bedeutet, alles in seine Hände zu geben, sich ihm ganz unterzuordnen, sodass er tun kann. Mais il y a un point que je dois souligner ici. Aber eins muss ich dabei unterstreichen. Beaucoup des enfants de Dieu Viele Kinder Gottes ne laissent pas Dieu prendre en charge, ne se soumettent pas totalement en Dieu pour prendre charge de leur situation. Viele Kinder Gottes sind nicht bereit, sich Gott wirklich ganz unterzuordnen, sodass Gott in ihrem Leben alles neu gestalten kann. Si nous avons les orgues, Denn wenn wir uns Sorgen machen, si nous sommes désespérés, wenn wir hoffnungslos sind, c'est des moments où nous retirons la confiance à Dieu. das ist oft der Moment, in dem wir Gott das Vertrauen entziehen. Un enfant fait confiance à son père. Aber lass uns daran erinnern, wie ein Kind seinen Eltern vertraut. Même quand tu jettes un enfant en haut comme ça, Selbst wenn du das Kind in die Luft wirfst, il fait confiance. wird es dir danach immer Il sait que weiter mon père va me prendre. Also es wird darauf vertrauen, dass du ihn wieder auffängst. Aber wenn du sie diese Aktion ist wirklich gefährlich. Nicht ausprobieren, nicht nachmachen. Ja? Diese Aktion ist gefährlich. Ja, also das ist natürlich gefährlich, ein Kind hochzuwerfen. L'enfant peut tomber Es könnte ja auch runterfallen et se casser. und sich verletzen. Mais l'enfant rit. Aber das Kind lacht, weil das hat Freude, weil das ist für ihn ein Spiel. Il fait confiance à ses parents. Weil das Kind seinen Eltern vertraut. Pour vraiment recevoir le miracle de la foi, il faut être comme un enfant. Und um ein Wunder im Glauben zu erleben, muss man glauben wie ein Kind. Alléluia. Un enfant fait confiance absolue à ses parents. Ein Kind, das seinen Eltern voll und ganz vertraut. Faisons confiance absolue à notre Père. Auf diese Weise lasst uns unserem Vater vertrauen. Donne-lui cette autorité. Also lass ihn in deinem Leben wirklich wirken und alles umgestalten und transformieren. Donc, croire en Christ, An Christus zu glauben, c'est la véritable foi. ist der wahre Glaube. C'est une soumission totale pour laisser prendre en charge chaque domaine de votre vie. Und es bedeutet, sich ihm voll und ganz unterzuordnen, sodass er die Kontrolle über jeden Lebensbereich haben kann. La foi transforme ce qui transforme le monde. Und Glaube kann nur Menschen transformieren, die die Welt transformieren wollen. Ça, c'est le point d'une révélation que j'avais reçue ce matin. Und das ist die Offenbarung, die ich heute Morgen bekommen habe. Quelle est ta prière chaque jour? Was ist dein tägliches Gebet? Est-ce que tu es prêt, tu es parmi les gens qui veulent transformer ce monde? Gehörst du zu den Menschen, die die Welt verändern wollen? Ou bien tu veux seulement être transformé pour ton ego, Oder willst du nur, pour toi-même? dass dein Leben transformiert wird für deine eigene Herrlichkeit? Mais la Bible nous dit que la foi transforme ce que veut transformer le monde. Aber der Glaube transformiert Menschen, die die Welt verändern wollen. Abraham a été transformé pour transformer le monde. Wurde transformiert, um die Welt zu transformieren. Alléluia. Révolutionnons, nous quittons dans notre petit coin. Also lasst uns rausgehen aus unserem
unserer eigenen Ecke, dass wir nicht nur schauen, was auf unserem Teller ist, sondern über den Tellerrand hinausschauen. Nous avons le fardeau d'un monde perdu dans le mal. Pèse-nous sur le cœur de Dieu. Denn diese verlorene Welt wiegt schwer auf Jesu Schultern. Alléluia. Nous pouvons lire directement, nous allons directement lire dans le livre de Jean. Lasst uns lesen in Johannes. Jean 11. Johannes 11. Jean 11 au verset 33 à 34. Johannes 11, 33 bis 43. Jesus wusste doch schon, dass Lazarus gestorben ist. Und er wusste doch schon, dass jetzt ein Wunder geschehen Le sollte. Saint-Esprit va confirmer qu'il y aura un miracle. Der Heilige Geist hat ihm doch schon alles offenbart, was geschehen ist und was geschehen sollte. Parce que Jésus ne peut pas demander aux gens de venir de l'accompagner dans le cimetière quand il sait qu'il n'y a pas quelque chose que Dieu va faire. Jesus wäre doch gar nicht zum Grab gegangen, wenn er gewusst hätte, das ist jetzt das Ende und er kann nichts tun oder dass er sollte sterben, was auch immer. Das wäre wirklich lächerlich vor Jesus Christus. Ja kommen im Grab, es wäre jetzt Wunder. Wie im Kongo habe ich gesehen, ein Mal, es war noch kleine, ein Mann sagte, ja, alle Leute kommen, es wäre im Wasser laufen, wie Petrus und Jesus. Und die ganze Stadt, wir waren da am See. Ich sagte, dir aufgeregt, das wäre Wunder passiert heute. Bis heute, wir warten, nicht gekommen. Diese Mann nicht gekommen, auch keine Entschuldigung, auch nichts. Abgesagt? Nein. Nicht keine Entschuldigung, ich sage dir, Polizei, Soldat, Oberbürgermeister, alle möglich. Alle war da. Angst bekommen. Nicht gekommen bis heute. Ich bin auch sauer, weil ich war ganze Tage da. Hunger auch gewartet. Weißt du? Aber Jesus kann man nicht diese Fehler machen. Aber Jesus würde so weit etwas nie tun. Il savait qu'il y aurait un grand miracle. Er wusste, es wird ein großes Wunder geschehen. Mais pourquoi il était troublé et fermé dans son cœur? Also in seiner Allwissenheit, warum war er emotional so ergriffen in diesem Ça Moment? n'était pas seulement pour Lazare. Weil diese Situation mehr war als nur Lazarus. C'était aussi ta vie. In diesem Moment sah Jesus die ganze Welt. Er sah dein Leben. C'était ma vie. Dein Leben, er sah mein Il a Leben. vu la souffrance de notre vie. Er sah den Tod und das Leid der ganzen Welt. Alléluia. C'est pour cela qu'il était obligé de faire quelque chose. Und er war so tief bewegt in dem Wunsch und dem Verlangen, etwas zu tun. Et la Bible dit que Jésus plaira. Jesus weinte. Ensuite, dans le verset 41-42, Und in 41 bis 42 Jésus pria. steht, er betete. Mon frère, ma soeur, vous avez un travail à faire dans vos vies spirituelles. Und heute möchte ich euch ermutigen, meine Brüder und Schwestern, ihr müsst eure Aufgabe erfüllen. Und eure Aufgabe ist es, zu beten. Au lieu de vous mettre dans une dépression, Statt euch in Gedanken, in Depressionen hineinzusteigen, c'est mieux de prier Dieu. besser einfach zu Gott beten. C'est une recommandation. Das ist meine Empfehlung. Là où les choses ne marchent pas, Dass, wo auch immer etwas nicht notre funktioniert, force est Dieu. unsere Kraft ist Gott. Alliez-vous dans la prière. Also verbindet euch mit Gott im Gebet. La Bible dit que Jésus pria. Und in der Bibel steht, Jesus betete Et il fait une déclaration. und er verkündete, Père, je te rends grâce Vater, ich danke de dir, ce que tu m'as exaucé. denn ich weiß, du hast mich bereits erhört. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours. Ich weiß, dass du mich immer erhörst. Nous devons savoir que Dieu nous exauce. Auch wir dürfen darauf vertrauen und müssen wissen, dass Gott uns erhört. Même si notre prière n'est pas encore été complètement comme ça, dans le preuve exaucée, nous devons croire que Dieu nous a déjà exaucés dès que nous présentons notre prière. Auch wenn wir die Antwort auf unsere Gebete noch nicht in den Händen halten, er hat dieses Gebet bereits erhört und im Geiste ist es bereits geschehen. Alléluia. Das ist Sonntag, 13. September, Juli, wo Juli war im Wettkampf. In diesem Moment, ich muss predigen, ich muss anfangen predigen, 17 Uhr. Ich war wirklich aufgeregt, gedacht, was ist passiert jetzt? Und dann in der Qualifikation ist war zweiter Platz. Aber immer im Kopf ist erster Platz. Jetzt zweiter Platz, im Finale, niemand weiß, was passiert. Dies aufgeregt, ich habe nur eine Stimme gehört. Gebet.
Ich habe noch 2 Minuten. Gebete boy so nicht die ganze Zeit. Kim so die Gebete go tu kama noch 3 Minuten. Passierte Wunder im dein Leben. Nur 3 Minuten. Feste im Glaube und sicher. Moi so keine viele Minuten. Meine Gebete nur war, Gott, ich bin hier, dies zu dienen. Ich habe keine andere Dinge, was ich mache hier im Kongo. Okay? Wir tauschen uns. Ich diene hier, du laufst damit der Judith im Finale und fertig. Amen. Das ist was meine Gebete fertig. Ich sage Amen. Ich habe heute gepredigt, wenn du das kümmert vor Gott Dinge, Gott kümmert dich automatisch in dein Ding. Und diese Momente, nach ein paar Minuten, ich habe live gesehen, wie gelaufen. Aber tu kama auch sehen, wie du für Besuche im Zufall bringen. Weil die Reporter reden immer anfangen, keine Namen von Juli. Reden nur Namen von einer Person, der ist vorne. Ich habe gesagt, du wärst jetzt sofort, du musst deinen Mann wenden. Diese Namen werden jetzt. Juli. Das ist immer, jetzt diese Namen ist nicht mehr gehört. In ein paar Minuten habe ich gehört. Ah, ich bitte noch kommen, ich bin vorne. Wow! Und diese Moment, alle Leute kommen rein, wo ich war. Du musst jetzt predigen. Ich sagte dir, Vertrauen in Gott ist sehr wichtig. Sehr wichtig. Wir verpassen viele Wunder, weil wir haben ein großes Problem. Zufall ist wie ein Gift. Glaube fest, Jesus war fest, dass Lazar wäre wieder im Leben. Du hast gesehen, Martha oder Marie hat angefangen zu manipulieren. 4 Tage, stinkt schon und so weiter. Jesus würde sagen, ich habe gedacht, das Wunder passiert, okay. Selbst die Schwester sagte, stinkt schon. Also, du kannst einfach aufgeben. Aber Jesus war angeschlossen, dass mein Vater hat mich gehört in meine Gebete, Wunder wäre passiert jetzt. Aber diese Momente, wo Jesus geht in Grabe, diese Momente, Lazare war noch im Grabe. Die Zeit, wo wir beten, dein Lazare ist noch im Grabe. Bis du bist immer dort im Grabe, das Lazare kommt raus. Das heißt, wenn du schon gebetet hast, bleibe fest im Vertrauen. Diese Gebete, meine Gott hat schon gehört und diese Gebete werden in meine Hände sein, dass Gott hat diese Antworten. Alléluia. Jésus avait simplement gémi et pleuré. Jesus seufzte und weinte am Grab. Jésus gémissait non seulement pour Lazare, und seufzte nicht nur für Lazarus, mais pour le monde entier. sondern für die ganze Welt. Et les souffrances et la crainte de la mort qui hantait les gens humains. Und das Leiden und den Tod, der auf der ganzen Menschheit ruhte. Et Jésus portait cette souffrance dans son âme Jesus au calvaire. trug diese Schmerzen auf seinen Schultern ans Kreuz. Et il alla goûter la mort pour tous. Erlitt den Tod für alle. Et l'ordre qu'il nous a donné, an unserer Stadt. Und der Auftrag, den uns gegeben hat, d'enseigner toutes les nations. ist, alle Nationen zu lehren. Suivez-moi, mon frère, ma soeur. Tout chrétien Jeder Christ, qui perd cette perspective de la vie, der diesen Auftrag aus den Augen verliert, ne voit pas les longs termes. sieht nicht weiter als seine Nasenspitze. L'ordre qu'il nous a donné, d'enseigner toutes les nations. Hat uns den Auftrag gegeben, Ne. alle Nationen zu lehren. S'il te plaît, Bitte, ne perds jamais cette perspective de vie. verliere diesen Auftrag niemals aus den Augen. Parce que nous disons qu'au commencement, la terre était informe vide. Denn wir lesen, am Anfang war die Erde wüst und wirr. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Finsternis ruhte über dem Abgrund. Mais l'Esprit de Dieu planait au-dessus des eaux, un chaos infernal. Und der Heilige Geist schwebte über dem Wasser. Und es war alles Chaos. Aujourd'hui,
l'Esprit de Dieu plane au-dessus des ténèbres spirituelles de ce monde péché. Schwebt der Heilige Geist über dem Chaos dieser verlorenen Welt. Ta prière, Und dein Gebet, ta proclamation de la parole deine Verkündigung des Wortes sont les détonateurs qui font tomber les murailles de la forteresse de Satan. sind der Auslöser, der die großen Mauern Satans zum Einsturz bringt. Pas le pleurs et le désespoir. Nicht das Weinen, Klagen und Beschweren deiner Hoffnungslosigkeit, Déclarer la parole. sondern die Verkündigung des Prier Wortes. encore avec violence. Also verkünde, bete mit Überzeugung. Le royaume des cieux appartient aux violents. Denn wir kommen nur in das Königreich Gottes hinein, wenn wir fest entschlossen sind. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine le Schwester, monde ne donne ni salut, ni miracle, ni pardon, ni paix, ni puissance. die Welt gibt uns weder Rettung, noch Macht, noch Frieden, noch Vergebung, keine Wunder, keine Hilfe, nichts. Keine Kraft, oder? Mhm. Ni aide. In der Welt finden wir keine Kraft, keinen Frieden, keine Freude, keine Hilfe, keine Wunder. Mais la parole puissante laisse Satan sans aucune ressource. Doch wenn wir das mächtige Wort Gottes uns zu eigen machen und verkünden, dann steht Satan hilflos da. L'Esprit glorifie Jésus. Und der Heilige Geist verherrlicht Jesus. Chaque chrétien a besoin de Saint-Esprit. Jeder Christ braucht den Heiligen Et Geist. pour que le Saint-Esprit soit actif dans ta vie, Und so dass der Heilige Geist in deinem Leben wirkt, le Saint-Esprit a besoin que toi, ton cœur glorifie Jésus. musst auch du im Einklang mit dem Heiligen Geist Gott verherrlichen, Gott loben. Notre plus grande ambition doit être exaltée et de glorifier le nom de Jésus. Den Namen Gottes zu ehren, zu verherrlichen, das muss unser höchstes Ziel sein. Et non de glorifier nos problèmes, nos situations, nos faiblesses, nos... Allez. Dass wir ihn anbeten, statt unserer Probleme, unserer Schwäche, alle unsere Entschuldigungen vortragen. Nein. Nous allons terminer par un verset. Und wir schließen noch mit einer letzten Bibelstelle. Jean 9, Johannes 9, au verset 4. ab Vers 4. C'est quelqu'un qui a vu une vidéo, tu connais aussi les invités. Solange es Tag ist, wissen wir die Taten Gottes vergehen, der mich gesandt hat. Bald kommt die Nacht, in der niemand mehr etwas tun kann. Amen. Il faut que je fasse, c'est-à-dire qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé, la nuit vient où personne ne peut travailler. Mon frère, ma soeur, vous savez que dans la vie de chacun de nous, il y a des moments de nuit. Mein Bruder, meine Schwester, du musst wissen, im Leben eines jeden von uns gibt es auch eine Phase der Nacht. Le moment de nuit, c'est quoi? Was meine ich damit, diese Zeit Le der Nacht? moment où nous sommes activés par des situations difficiles de la vie. Das sind die Zeiten, in denen sich Probleme häufen in unserem Leben. Où tu trouves que rien ne va plus marcher. Das ist eine Zeit, in der es scheint, als würde gar nichts funktionieren. Moi, j'aime ces moments-là. Aber genau diese Zeiten, Das ist meine Lieblingszeit. C'est le temps où Dieu travaille. denn ich weiß, genau in dieser Zeit wirkt Gott. C'est le temps où Dieu répond à nos prières. Es ist die Zeit, in der er handelt und unsere Gebete erhört. C'est quand il a répondu à Josué, Denn wann hat er Josua geantwortet? au moment des funérailles de Moïse. Wann erschien er Josua zum ersten Mal? Das war, als Moses gestorben war, nach seiner Josué Beerdigung. était complètement perdu, fait ophmoulos. Tout ce qu'il a investi dans sa vie est allé avec Moïse ici dans son cimetière. Als Josua am Ende war, erfüllt von Trauer, er dachte, in seinem Leben hätte er nicht nur Moses, sondern alles, seine ganze Zukunft verloren. Ici, Jésus dit qu'il faut que je fasse, c'est-à-dire qu'il est jour. Hier sagt Jesus, ich muss wirken, solange Les œuvres de celui qui m'a envoyé. ich muss die Werke dessen, der mich gesandt hat, tun, solange es Tag ist. À ce moment, quand il disait cette parole, Jésus s'en occupait d'un aveugle-né. Und dann wandte er sich einem Blindgeborenen zu. Alléluia. Et la Bible dit qu'il cracha sur la terre. Und er spuckte auf die Erde, Et il mit la bouée sur l'aveugle. machte einen Teig und strich ihm dem Blinden auf die Augen. Nous avions déjà parlé de ça. J'ai déjà expliqué ça plusieurs fois. Und ich habe das schon mehrmals erklärt. Mais aujourd'hui, je vais une autre version que le Saint-Esprit m'a révélée ce matin. Aber heute möchte ich etwas anderes, etwas Neues dazu sagen. Ce garçon était blind depuis sa naissance. Dieser
Dieser Mann war blind von Geburt an. Ça veut dire qu'il n'a jamais travaillé. Das heißt, er hat auch noch nie gearbeitet und ein Einkommen gehabt. Der war Bettler. Bettler, das heißt, eine wirklich tiefe. Also, Schwein ist ja noch besser. Schwein ist noch besser. Nichts. Mais quand Jésus ouvre les yeux, Doch als Jesus seine Augen öffnete, si c'était nous autres aujourd'hui, wenn wir heute es gewesen wären, la première des choses, je devais chercher à découvrir beaucoup de choses que il faut faire pas si main levée. vielleicht hätten wir uns in die Welt gestürzt. Oh, jetzt endlich alles zu genießen, was uns vorher versagt war. Jetzt habe ich endlich die Gelegenheit zu feiern, Leute zu treffen und du weißt schon. Travailler, boulot, je dois chercher le boulot pour gagner l'argent. Jetzt muss ich hier Ich muss verdienen jetzt. mein neues Leben genießen und jetzt muss ich arbeiten gehen, Geschäfte machen, erfolgreich werden, dies und das. Aber diese Junge geht erstmal direkt in den Tempel. Er geht in den Tempel. Pour aller faire quoi dans le temple? Was wollte er dort? Il allait dans le temple. Er ging in den Tempel, Il a commencé à évangéliser. fing an zu evangelisieren, Alléluia. zu reden über Il a commencé à parler concernant Jésus. Oh mais non, mais celui-là vraiment, il est vraiment un grand prophète. Er ist ein großer Prophet, er hat mich geheilt. Quand Dieu nous prend, là où nous sommes, Denn wenn Gott uns nimmt, von da, wo wir sind, quand Dieu nous change, und uns verändert, quand Dieu nous transforme, uns transformiert, quand Dieu nous guérit, uns heilt, quand Dieu nous libère, uns befreit, quand Dieu nous pardonne, uns vergibt, la première des choses das que allererste, nous devons faire, was wir tun müssen, c'est de lui, ist, servir. ihm zu dienen. Alléluia. Et quand nous les servons, Und wenn wir ihm nous dienen, devenons partenaires de Dieu. werden wir Partner Gottes. Alléluia. Je vous encourage. Ich möchte euch ermutigen, Ne vous laissez pas toujours beschäftigt mit eurer eigenen Dinge. Nein, prenez, nehmt wirklich die Zeit, wirklich Gott erste. Und du und ich, na. Gott segne euch. Amen.